als giftig. Wir tun dir nichts. Der läuft vor allem in dem Tempo. Oh Gott sei Dank sind wir nicht draufgetreten. Nee, er will zum Bier. Es ist ein Riesen, es ist der Ich habe größte noch nie so einen Feuer. großen Feuersalamander Das ist gesehen, muss ich wirklich jetzt auch mal sagen. Das ist der größte Feuersalamander, den ich je gesehen habe. Er will zu mir, er liebt mich. Oh, ist das süß. Das ist wirklich so süß. Er sucht die Nähe zu mir oder er vergiftet